Der Chokai, ein Vulkan wie der Fuji. Ein Bericht über die Geschichte und den Aufstieg auf den höchsten Berg Yamagatas mit Ausblicken über den Wolken und idyllischen Kraterseen im Schnee. Der Chokai, an der Grenze zwischen den Präfekturen Yamagata und Akita liegend, ist nicht nur ein Markenzeichen der Region, sondern auch beliebtes Ausflugsziel vieler Wanderer im Sommer. Daher haben auch wir uns auf den Weg gemacht und im Juli mit ordnungsgemäßer Entdeckerlust und dem Wissen, dass viele lustige und chaotische Momente vor uns liegen, den Weg auf den Berg gesucht. Die Spitze ist innerhalb eines Tages von unserem Startpunkt im Süden erreichbar. Idealerweise erklimmt man den Gipfel zwischen Juli und September, wenn wenig Eis dort liegt. Den Juli haben auch wir gewählt, sind früh aufgebrochen und frohen Mutes mit dem Auto den Berg emporgefahren. Der erste Abschnitt vom Parkplatz zur Takino Lodge. Der Parkplatz ist der höchste Punkt des Berges, der noch mit dem Auto erreichbar ist. Er liegt auf etwa 1200 Metern und nimmt uns somit bereits die Hälfte des Weges zum Gipfel ab. Die gewonnene Zeit können wir auch gut gebrauchen. Ein gepflasterter Steinpfad führt zwischen Bäumen und Sasa, dem kleinen japanischen Bambus, das man immer mal so links und rechts im Bild sieht und das sich überall ausbreitet, die ersten 600 Meter relativ flach den Berg hinauf. Der Tag war neblig und daher angenehm kühl. Ansonsten sind nämlich auch Temperaturen von über 30 Grad nicht selten, was das Wandern zu einer sehr schweißtreibenden Angelegenheit macht. Von daher war das Wetter mit kühlem Nebel und einigermaßen frischen Temperaturen ideal. Ein erster Gebirgsbach kreuzt unseren Weg kurz vor der Lodge. Der zweite Abschnitt zum Hachosaka. Hinter einem weiteren Bach wartet das erste Eisfeld, das überwunden werden muss. Der Bach selbst ist bereits ein tückisches Hindernis, zumindest 2 unserer 7 Mitglieder holen sich nasse Füße. Genauso soll es aber ja auch sein, von daher hatten die dann viel Spaß beim weiteren Aufstieg. Verliert man dann auf dem rutschigen Eis den Weg nicht aus den Augen, erwartet einen oberhalb eine freie Fläche mit schönem Ausblick. Zumindest wenn das Wetter besser wäre. Der Pfad zieht sich anschließend bergauf in kleinen Serpentinen und stößt am Hachosaka mit dem Gebirgsbach zusammen, der von dort an parallel zum Weg verläuft und klares Trinkwasser spendet. Im Hintergrund zeigt sich dann bereits auch das nächste Eisfeld. Aber vorher natürlich ein bisschen Pause machen, ausruhen, trinken, denn die gemütliche Stelle am Hachosaka ist doch ein guter Ort, um etwas zu essen, zu trinken und auch tatsächlich den Blick etwas schweifen zu lassen. Durch dichten Nebel führt unser Weg den Berg hinauf. Das nächste Eisfeld wartet auch schon. Ja, nach dem ersten Eisfeld haben wir jetzt auch das zweite, was wir überqueren müssen. Und haben schon ein bisschen was hinter uns gebracht. Das ist natürlich relativ flach hier, es wird jetzt ein bisschen steiler. Aber es klart oben so ein bisschen auf. Ab und zu kommen noch ziemlich viele Wolken hier rum. Aber wir hatten schon ein bisschen Sonne. Und bald werden wir da oben ankommen. Und dann schauen wir mal, wie die Aussicht von da sein wird. Und auch ob wir hier den Schnee meistern, ohne dass wir abrutschen. Aber bislang geht's ganz gut. Schauen wir mal. Auf dem rutschigen Eis wird es schwer, überhaupt das Gleichgewicht zu halten. Ich laufe zwar gern auf Schnee und Eis, aber so ging es natürlich nicht allen, weshalb ein paar meiner Freunde sich entschlossen, lieber auf allen Vieren auf dem Eis zu krabbeln. Hat die Dauer der Wanderung natürlich minimal erhöht, aber auch durchaus Spaß gebracht. Einige Leute hatten tatsächlich auch einiges an Angst, dort runter zu rutschen. Den Weg säumen auch kleine Schreine, die zeigen, dass man sich zumindest noch auf dem rechten Weg befindet. Oberhalb des Eisfeldes lugt dann die Sonne etwas hervor und öffnet das Blickfeld auf den steilsten Abschnitt hinauf zum Kraterrand. Dieser Abschnitt führt durch Büsche und Gräser. Auch hier schlängelt sich der Pfad wieder in Serpentinen hinauf und bietet in den meisten Kurven etwas Platz zum Ausruhen und Ausschau halten. Steile Felsen und Klippen werden häufiger und bei der Ankunft am Kraterrand lässt sich bereits ein Blick auf die Pilgerstätte erhaschen.
Der nächste Kilometer führt am Kraterrand entlang. Zu beiden Seiten geht es steil hinab und die Landschaft ist gesäumt von zerklüfteten Felsen und großen Steinblöcken. Ein falscher Tritt kann zum Sturz in große Tiefe führen. Naja, und was dann passiert, ist ja klar, ne? Daher immer schön aufpassen, denn tatsächlich waren viele Büsche auch über manchen von diesen Löchern links und rechts des Weges. Und wenn man dort nicht aufgepasst hat und auf diesen Busch aus Versehen getreten ist, wie es einem von uns tatsächlich auch passiert ist, da muss man sich gut festhalten, damit man nicht dann plötzlich da abschmiert und naja, dann irgendwo auf den Felsen zerschellt, wieder aufgesammelt werden muss und dann definitiv nicht mehr zu retten ist. Also generell beim Klettern, auch an alle, immer schön aufpassen. Um dann etwas Wissenschaftliches reinzubringen, die Gesteine sind teils rhyolithischen, aber hauptsächlich basaltischen Ursprungs. Denn die Vulkane in Japan werden sowohl von geschmolzener kontinentaler Kruste als auch von ozeanischer Kruste gefüttert. Und das führt dann zu zwei verschiedenen Gesteinstypen, die sich überall am Kraterrand auch finden. Der höchste Punkt des Kraterrandes ist der Shichiko und von dort geht es in die Caldera hinein zum Schrein. Der Abstieg ist steil und der Schrein, der zum Übernachten einlädt, eröffnet dafür dann einen schönen Blick auf die Kraterwände. Der Schrein selber liegt auf einem kleinen Plateau und hat zum frühen Nachmittag bereits einige Wanderer angelockt, die den Ausblick genießen oder sich einfach etwas ausruhen. Über 100 Menschen können hier auf engstem Raum übernachten, was selbst bei den sonst leisen Japanern nicht die ideale Bedingung ist, um eine ruhige Nacht und guten Schlaf zu bekommen. Und ja, so viel auch schon mal vorweggenommen. Fast niemand konnte mehr als eine Stunde durchgängig schlafen und falls ihr euch das mal überlegt, dann solltet ihr vielleicht auch dran denken, sowas wie Ohrenstöpsel mitzunehmen und eine gute Decke, denn nachts wird es tatsächlich sehr kalt. Wir klettern zuerst jedoch weiter zum Gipfel. Pfeile auf den Steinen weisen den Weg zum Gipfel, der nur noch aus Felsen besteht. Wenn nicht gerade ein Fuß stecken bleibt oder eine Sonnenbrille verloren geht oder ein paar Steine herunterfallen, klettert man sehr angenehm und fix hinauf. Je schneller, desto besser natürlich. Tatsächlich ist der Gipfel auch weniger gefährlich zu besteigen als der Kraterrand. Der Blick zurück ist besser als zuvor und da die Wolken sich auch verziehen, eröffnet sich ein atemberaubender Blick auf die Caldera. Die letzten Ausbrüche, die weniger intensiv waren, führten zu hoher Zerklüftung der Gesteine und auch Felsspalten mussten überwunden werden, um die letzten Meter zum Gipfel zu wandern. Mit 2236 Metern ist der Chokai nicht nur der höchste Berg Yamagatas, sondern auch der zweithöchste Berg Tohokus. Tohoku ist die gesamte Region Nordost-Japans, also im Prinzip alles nördlich von Tokio, was nicht dann schon auf der Insel Hokkaido liegt. Chokai, ins Deutsche übersetzt Meeresvogel, verdient seinen Namen deshalb auch zu Recht, denn wie ein Vogel können wir vom Gipfel über Meer und Landschaft in alle Himmelsrichtungen sehen. Nach dem ersten Eindruck geht es vorerst zurück ins Camp, durch einen Tunnel, der auch wiederum einen Schrein beherbergt, um der Seele des Vulkans zu huldigen. Oder sich in dem engen Gang den Kopf zu stoßen. Wieder in der Pilgerstätte angekommen, wird es langsam dunkel. Auch im Sommer geht die Sonne in Japan vor 8 Uhr abends unter, die Felsen färben sich somit langsam bereits rot. Ein letztes Wolkenband versteckt die Sonne, die langsam im Meer verschwindet, und bereits kurz nach Sonnenuntergang wird es spürbar kälter. Der nächste Morgen beginnt früh. Nach einer harten Nacht erklimmen wir um 4 Uhr morgens erneut den Gipfel, um den Sonnenaufgang zu beobachten. Das Wetter ist deutlich schöner als am ersten Tag und die Felswände werden von der Sonne in goldenen Glanz getaucht. Die Kraterwand zeigt die Gesteinsschichten der verschiedenen Ausbrüche deutlich. Der letzte, aus dem Jahr 1974, liegt noch nicht einmal 50 Jahre zurück. War aber auch tatsächlich nicht der gefährlichste,
Der schlimmste Ausbruch war tatsächlich im Jahr 1800 und tötete fast 850 Menschen, was für die Region, die tatsächlich nicht so stark bevölkert ist, doch schon relativ große Zahl ist. Bei klarem Himmel öffnet sich vom Gipfel nun sogar der Blick bis aufs Meer, auf ein paar Wolken und auf die bergige Landschaft östlich des Vulkans. Unser Rückweg beginnt wieder mit dem Aufstieg auf den Kraterrand, begleitet von einem Regenbogen und einem Blick zurück auf die Unterkunft. Der Weg auf dem Kraterrand nach Süden soll uns einen weitaus besseren Ausblick ermöglichen. In der Ferne lässt sich ein weiterer hoher Berg erkennen, der Yakeishi, auf der Grenze der Präfekturen Iwate und Akita. Er und die vielen kleineren Berge am Fuße des Chokai bilden große Teile des Ou-Gebirges, welches von Süd nach Nord in Gesamt-Tohoku verläuft. Ganz im Süden ragen noch zwei weitere Berge hervor, der Gassan, zweithöchster Berg der Präfektur Yamagata, und der Yudono-san. Über sie führt ein Pass von Shonai zur Stadt Yamagata, die mitten in den Bergen liegt und die Hauptstadt der Präfektur ist. Gassan und Yudono-san sind zwei von 3 heiligen Bergen, die vielen Gläubigen, aber auch anderen Touristen heilig sind und traditionell spirituistisch verehrt werden. In früheren Zeiten lasen auch Farmer den Chokai wie einen Kalender. Anhand der Schneegrenze wussten sie, wann Reisfelder geflutet und Reis gepflanzt werden musste, und wann die Ernte eingeholt werden sollte und wann der Winter vor der Tür stand. Zur anderen Seite hinunter lässt sich der Weg der Lavaströme verfolgen, die sich bei früheren Ausbrüchen vor allem Richtung Norden ergossen. Der Rückweg führt uns etwas weiter auf dem Kraterrand entlang Richtung Westen. Von hier aus lassen sich viele Seen in Akita erkennen, auch Windräder, die in Tohoku in den letzten Jahren vermehrt gebaut wurden. Japan ist relativ rückständig, was erneuerbare Energien angeht, und daher sind tatsächlich Windräder ein sehr seltenes Phänomen, was sich beobachten lässt. Tatsächlich ist der Wind an der Küste allerdings auch sehr stark und daher ideal für die Windenergie, und daher sind Akita und Yamagata auch Vorreiter für Windenergie. Zu Zeiten des Ashikaga-Shogunats waren die Hafenstadt Kisakata in Akita und Sakata in Yamagata wichtige Handelshäfen, weswegen auch die gute alte Kyoto-Kultur, zum Beispiel Maiko-Tänzer oder auch die guten alten Geishas, sehr berühmt in Sakata sind. Und dieser Seeweg ist tatsächlich die einzige Verbindung zwischen Kyoto und Nordjapan damals gewesen. Das nächste Wegstück ist flacher und eröffnet seinen ersten Ausblick auf den Vulkansee und die umliegenden Pflanzen. Das Mal ist in einem alten, kleineren Krater des Chokai gelegen, der Gipfel war, bevor sich die Magmakammer nach Osten verschob. Der Weg führt fast eben zu dem nahezu herzförmigen See. Von dort aus geht es nach Süden über weitere Eisfelder. Die Rutschpartie macht uns Jungs natürlich etwas mehr Spaß als den Mädels, die gerne eine nasse Hose vermeiden wollten. Und weiter nach Süden. Das Gelände wird mooriger, daher führen Holzplanken unseren Weg zur nächsten Wasserstelle. Nach der kurzen Nacht und dem langen Marsch sind ohnehin schon alle so weit erschöpft, dass ein leicht zu begehender Pfad sehr willkommen war. Weitere 1,4 Kilometer sollen uns wieder ein Stück hinaufführen. Ein kleiner Gipfel, Gassan Mori, liegt zwischen den Feuchtlanden des Chokais und unserem Weg zurück. Natürlich gibt es hier noch ein Eisfeld und zusätzlich verläuft der Weg in einen Bach. Und das heißt genau, alle haben natürlich wieder nasse Füße. Von oben aus führt uns ein weiterer Pfad zurück zum Wegpunkt des ersten Tages. Zum Glück wieder auf Holzplanken und die Füße können trocknen.
Der Weg von dort hinab ist etwas anders als zuvor, denn das schöne Wetter ermöglicht einen fantastischen Ausblick über das Tal. Und auch das Eisfeld ist klarer, weswegen wir sogar einen kleinen Wasserfall entdecken können. Das letzte Stück zurück zum Auto bildet den Abschluss eines anstrengenden, aber erlebnisreichen Ausflugs. Wer noch mehr erfahren möchte, lässt gerne einen Kommentar da, schreibt mir einen Brief, eine Nachricht oder kontaktiert mich sonst irgendwie. Und natürlich seid ihr gerne eingeladen, auch selbst einmal zum Chokai zu kommen. Chokai, auch der Dewa Fuji genannt, macht mit seinem Ausblick dem namhaften Verwandten Konkurrenz. Majestätisch wacht er über die Region und ist immer eine Reise wert.